Der Gardena Sileno Minimo 500 ist ein hochintelligenter Rasenmäherroboter der neuesten Generation. Mit der intuitiven Gardena Bluetooth App lässt er sich kinderleicht installieren und bedienen, sogar aus bis zu 10 Metern Entfernung. Als leistungsstarker, aber extrem leiser Mähroboter mit nur 57 Dezibel stört er weder die Nachbarn noch dich selbst beim Rasenmähen. Dank der ausgeklügelten AI-Precise-Navigationstechnologie bewältigt der Sileno Minimo selbst enge Passagen und schmale Ecken mühelos. Die Corridor-Cut-Funktion sorgt für einen perfekten Schnitt bis in die letzten Winkel. Ob Regen oder Trockenheit, dank Auto-Weather und Terrain arbeitet er zuverlässig bei jeder Witterung und in jedem Gelände. Nach getaner Arbeit lässt sich der Roboter ganz einfach mit dem Gartenschlauch abspritzen. Die Inbetriebnahme gestaltet sich dank der übersichtlichen Bedienungsanleitung und hilfreichen YouTube-Videos wirklich einfach. Das Verlegen des Begrenzungskabels um den Mähbereich erfordert zwar etwas Geduld, ist aber gut zu bewältigen. Sobald alles eingerichtet ist, fährt der Sileno absolut zuverlässig los und mäht Rasen für Rasen selbstständig ab. Nach nur wenigen Tagen hatte mein Sileno Minimo schon den kompletten Garten auf Vordermann gebracht. Dabei soll er laut Hersteller bis zu 14 Tage zum Einlaufen benötigen. Ich bin mehr als zufrieden mit der Schnittqualität und dem perfekten Rasenbild. Die Bluetooth-Anbindung funktioniert tadellos. So kann ich den Mähroboter auch unterwegs per App steuern. Für mich als Laien auf dem Gebiet war ich anfangs durchaus skeptisch. Doch der Gardena Sileno Minimo hat mich voll überzeugt. Die Investition hat sich absolut gelohnt. Kein lästiges Rasenmähen mehr, dabei ein perfekt gemähter Garten und das Ganze voll automatisiert und komplett geräuscharm. Gardena liefert hier ein hochwertiges Premium-Produkt, das Arbeit und Nerven spart. Wer sich für einen Mähroboter entscheidet, macht mit diesem Modell definitiv alles richtig.